Was machen wir jetzt? Ich werde etwas tun. Jamuna, wem gehört das Motorrad? Das Motorrad gehört Prakash. Ich denke, er ist zur Arbeit gegangen. Er hat mir den Schlüssel gegeben. Er ist bald wieder da. Jamuna, kannst du mir den Schlüssel geben? Ich bringe ihn morgen wieder, versprochen. Okay, ich bring dir den Schlüssel sofort. Aber was ist mit deinem Jeep, Lucky? Wir schicken morgen einen Fahrer. Bitteschön. Vielen Dank. Bis dann. Ja, bis dann. Wir sind zu Hause angekommen. Der Sportausschuss wird bald kommen, um Luckys Fitnesszertifikat abzuholen. Ich muss Lucky um jeden Preis aus dem Haus schaffen. Aber wie schaffe ich das? Ich weiß nicht, welche Aufgabe Kamla für mich hat. Oh Gott, ich weiß nicht, was ich machen soll. Lucky, geh rein und ruh dich aus, okay? Der Tag war lang, du musst müde sein. Und wenn du dich nicht ausruhst, wird es deiner Schulter schlechter gehen. Also geh jetzt bitte ins Bett. Ich schließe Türen und Fenster. Niemand wird dich stören. Na los, geh schon. Warte. Zuerst will ich zu Kamla gehen. Ich will fragen, warum sie so ausgerastet ist. Nichts. Also weil ich vergessen habe, die rote Pepperoni von der Terrasse zu holen. Nichts weiter. Ist das wirklich der Grund? Ja. Okay, Bado, hör mal zu. Du musst mir etwas erlauben. Erlaubnis? Was soll ich dir erlauben? Also, Bado, ich möchte mich mit einem Freund treffen. Es ist sehr wichtig. Wenn du es erlaubst, gehe ich hin und komme bald wieder zurück. Aber natürlich, Lucky. Dafür brauchst du doch nicht meine Erlaubnis. Du kannst dich mit deinem Freund treffen. Es ist gar kein Problem, wenn es später wird. Aber bitte nimm nicht das Motorrad. Nimm lieber den Wagen. Okay, Bado. Gib mir den Schlüssel. Okay, Bado, wie du meinst. Komal. Wo ist Laka? Ich mache mir große Sorgen um ihn. Raghuveer, bitte mach dir keine Sorgen. Lucky war den ganzen Tag bei mir. Er trifft sich noch mit einem Freund, um was zu erledigen. Mach dir keine Gedanken. Ich denke nicht, dass er so bald wiederkommt. Und dann ist die Zeit vorbei, in der er das Zertifikat abgeben kann. Wo bist du, Bado? Hey, Bado, wo hast du bloß gesteckt? Was hat denn so lange gedauert? Kamla, Ich habe keine Zeit für deine Ausreden. Komm mit.
Sag schon, was ist passiert? Raghuvír, hör mal. Ihre Kleidung wurde doch während des Kampfes zerrissen. Der Dorfrat hat daraufhin eine Klage gegen Badu erhoben. Das ist passiert. Eine Klage? Ja, komm mit. Raghuvír, du solltest am besten auch mitkommen. Komm. Also, hier ist die Frau, die Schande über unser Dorf gebracht hat. Ich grüße den Dorfrat. Komal hatte einen unglücklichen Vorfall. Aber ich verstehe nicht, warum gleich eine Klage gegen sie erhoben wird. Ich möchte den Dorfrat fragen, wer die Klage gegen Komal eingereicht hat. Das war ich, Raghuvír. Ich glaube, Sie verstehen noch nicht ganz, warum sie das getan hat. Raghuvír, Sie haben sie dazu gezwungen. Hätte Badu nicht an dem Ringkampf teilgenommen, wäre das nicht passiert. Es wäre nicht passiert und wir alle wären nicht gedemütigt worden. Badu hat unserem Dorf einen schlechten Namen gemacht. Meine Familie musste ihretwegen all diese Demütigungen erleiden. Es ist also sehr wichtig, Klage gegen sie einzureichen. Lass mich dir mal was sagen. Nicht nur ich, sondern die ganze Familie Alabat, diese Gesellschaft. Wir wollen Gerechtigkeit. Ich glaube fest daran, dass unser Dorfvorsteher Kailash Singh Alabat hier für Gerechtigkeit sorgen wird. Ich will, dass unser Dorfvorsteher die Argumente hört, ohne parteiisch zu sein und dann sein Urteil fällt. Es ist außerdem wichtig, dass eine Entscheidung getroffen wird, weil ich nicht will, dass die Töchter und auch die Schwiegertöchter dieses Dorfes in Badus Fußstapfen treten. Ich will nicht, dass sie ermutigt werden, mit dem Ringen anzufangen und ihre Kleidung im Ring zu zerreißen. Ich will nicht, dass Mädchen anfangen, sich in der Öffentlichkeit zu entblößen. Laka, es tut mir leid. Ich kann das Zertifikat nicht ausstellen. Ich kann nicht sagen, dass du fit bist, weil das nicht stimmt. Randip, was sagst du da? Du weißt, dass ich nur dann den Traum meines Vaters erfüllen kann, wenn du mir dieses Zertifikat ausstellst. Nehmen wir an, dass ich schreibe, dass deine Verletzung heilt, damit du den Traum deines Vaters endlich erfüllen kannst. Das Zertifikat wäre unrechtmäßig. In diesem Fall ist es mir völlig egal, ob es rechtmäßig ist oder nicht. Ich weiß nur, dass mir absolut nichts wichtiger ist, als meinem Vater seinen Traum zu erfüllen. Ohne das Zertifikat kann ich seinen Traum nicht erfüllen. Bitte. Unterschreib es. Bitte unterschreib es. Komm. Los, Randi, bitte. Laka, bitte entschuldige. Ich kann das einfach nicht. Malati. Bitte sprich mit Kamla. Bitte sag ihr, dass ihr Verhalten falsch ist. Lass das, Raghuvír. Hätte sie Badu aufgehalten, dann hätte ich die Klage nicht eingereicht. Sie sieht nur dabei zu, wie ich eine Szene mache. Sie haben recht, Kamla. Malati hat Badu beim letzten Mal davon abgehalten, Mädchen zu ermutigen. Aber dieses Mal hat sie nicht aufgehalten. Schon gut. Es ist in Ordnung, wenn es ihr egal ist. Aber mir ist es wichtig. Und das ist nun mal wichtiger. Also, Kailash,
Lass mich dir ohne Umschweife erzählen, was überhaupt passiert ist. Warte, Kamla. Du musst mir nichts erzählen. Ich weiß ganz genau, was passiert ist. Was? Du weißt davon? Ja. Alle wissen es. Dieses Bild wurde im ganzen Dorf herumgeschickt. Alle haben gesehen, was passiert ist. Ich bin mir bewusst, dass Komals Foto überall verbreitet wurde. Aber ich glaube, es ist ja allgemein bekannt, dass so etwas ziemlich häufig beim Ringkampf passiert. Dieser Vorfall ist in meinem Ring passiert. Niemand hat das Recht, Klage gegen sie zu erheben. Raghuvir, dein Ring ist in Sirsar und nicht irgendwo anders. Also hat der Dorfrat das Recht einzugreifen. Du bist mein Freund, Randip. Seit Kindheitstagen. Wenn du mir jetzt nicht hilfst, wer dann? Ich flehe dich an, Randip. Bitte unterschreib es einfach. Laka, ich bin sowohl dein Freund als auch dein Arzt. Laka, du setzt alles aufs Spiel, nur um den großen Traum deines Dads zu erfüllen. Du willst dich als pflichtbewusster Sohn erweisen. Aber ich bin an den hippokratischen Eid gebunden. Es ist nicht richtig, zu falschen Mitteln zu greifen, nur um etwas zu erreichen. Bitte entschuldige, Laka. Ich kann nicht gegen den Eid verstoßen. Laka, nimm meinen Rat an. Akzeptier die Wahrheit. Du solltest wirklich lieber mit deinem Dad reden. Laka, dein Dad ist nicht schwach. Er wird die Wahrheit ertragen. Hör zu, Randip. Du verstehst das nicht. Randip? Gehen wir sind spät dran. Wir müssen warten. Das Auto ist in der Werkstatt. Wir fahren, wenn es repariert ist. Das geht nicht, Randip. Du weißt, dass es problematisch wird, wenn ich nicht rechtzeitig dort ankomme. Okay, warte. Ich überlege mir was. Okay. Wo willst du hin? Ich muss zum Markt, um ein paar Dinge für mein Projekt zu kaufen. Okay, weißt du was? Ich fahre euch beide hin. Wartet nicht, bis euer Auto repariert wurde. Es ist dringend, also sollten wir fahren. Na los. Komm. Kailash Singh, wir haben für Sie gestimmt, weil es Ihr Ziel war, unsere Traditionen zu wahren. Sie haben die Wahl gewonnen. Und Sie sind Dorfvorsteher geworden. Trotzdem haben Sie es Bardot mit Ihrer modernen Mentalität erlaubt, Training im Ringen zu nehmen. Dieser vulgäre Vorfall ist nur Ihretwegen passiert. Darüber hinaus musste Ihre Familie und die gesamte Gesellschaft diese Demütigung erfahren. Unser Ruf wurde getrübt. Ich bitte Sie inständig, bitten Sie Bardot, mit ihrer modernen Denkweise und mit dem Ringen aufzuhören. Das ist meine Bitte. Wahren Sie den Ruf Ihrer Familie und lassen Sie nicht die westliche Kultur unserer Gesellschaft zerstören. Sankram Singh. Ich denke, was Sie gesagt haben, ist Unsinn. Ich habe immer wieder gesagt, dass es im Ring häufig zu solchen Zwischenfällen kommt. Was Komal da passiert ist, war nicht Ihr Fehler. Sie hat es nicht absichtlich getan. Das nennt man einen Unfall beim Sport. Aber ich denke, dass Sie, Sankram Singh, das gar nicht verstehen werden. Sankram Singh, sehen Sie mich an. Sie haben unnötigerweise aus einer Mücke einen Elefanten gemacht. Sie wollen nur mit uns streiten. Ich bemitleide Sie und Ihre widerliche Mentalität. Sie haben so eine abstoßende Denkweise. Laut Ihrer Mentalität
sollte eine Frau einen Schleier tragen und sich um die Hausarbeit kümmern. Und Schluss. So denken Sie. Und jetzt verschwinden Sie. Ihre Anschuldigungen sind absolut haltlos. Raghuveer Singh, denken Sie doch, was Sie wollen. Aber denken Sie an eine Sache. Zwischen Männern und Frauen liegen nämlich ganze Welten. Sie sind der Einzige, der denkt, dass es da Unterschiede gibt, aber nicht alle. Egal ob Mann oder Frau. Beide Geschlechter sind ebenbürtig. Kailash, ich bitte dich, nicht auf diese haltlosen Anschuldigungen zu hören. Was hier gesagt wurde, ist absoluter Unsinn. Und bitte fälle ein faires Urteil. So schnell wie möglich. Raghuveer, wird deine Rechtfertigung den Schandfleck wegwaschen können? Das ganze Dorf lacht jetzt schon über uns. Raghuveer, es scheint, als hätten Sie Ihre Lektion nicht gelernt. Ich warne Sie. Sie sollten meine Warnung ernst nehmen, Raghuveer. Es könnte noch schlimmer kommen. Heute hat sie schamlos ihren Rücken entblößt. Aber was ist morgen? Halt! Stopp! Nein, Raghu! Hochlebe! Komal Singh Alawat! Hochleben! Die Alawats! Hochlebe! Komal Singh Alawat! Hochleben! Die Alawats! Hochlebe! Komal Singh Alawat! Hochleben! Die Alawats! Wer sind all diese Frauen? Warum sind sie hergekommen? Kailash, ich grüße dich. Alle hier Anwesenden haben ihre Argumente vorgetragen. Deswegen möchte ich gemeinsam mit dem Frauenbund von Haryana meine Argumente über das vorliegende Problem vortragen. Wenn es mir gestattet ist, würde ich gern meine Meinung sagen. Payal, der Dorfrat gibt allen die Chance, ihre Meinung vorzutragen. Alle Meinungen werden berücksichtigt. Und dann wird entsprechend ein Urteil gefällt. Bitte lass uns deine Meinung wissen. Ich bitte dich. Danke. Payal, was ist denn hier los? Ich stehe für das Richtige ein, Bado. Ich möchte mich der Ungerechtigkeit zur Wehr setzen, die dir hier widerfährt. Sonita? Guten Tag. Wir sind der Frauenbund von Haryana. Im Namen aller Frauen in unserem Bund sind wir vorbeigekommen, um der Familie Alawat und der Ringkampfschule zu gratulieren. Sie haben ein Beispiel gesetzt, indem sie ihrer Schwiegertochter Bado erlaubt haben, mit dem Ringen anzufangen und in ihrem Ring zu trainieren. Absolut, das ist wirklich großartig. Sie haben das Ansehen der Frauen gestärkt, indem Sie ihr erlaubt haben, einen von Männern dominierten Sport auszuüben. Sehen Sie, uns ist bewusst, was Komal heute Morgen Unangenehmes passiert ist. Wir wissen, dass Frauen wegen solcher Schwierigkeiten ernsten Konsequenzen ausgesetzt sind. Aber immer wieder werden solche Situationen gegen Frauen verwendet, um ihrem Ruf zu schaden. Wir wollen nicht, dass diese Faktoren sie beeinflussen. Bitte zwingen Sie Ihre Schwiegertochter nicht, mit dem Ringen aufzuhören. Stattdessen sollten Sie sie ermutigen und ein Beispiel setzen. Wir sollten alle Frauen unserer Gesellschaft anspornen und sie bei der Umsetzung ihrer Träume unterstützen. Wow! Ich glaube nicht, dass das jemand hätte besser sagen können. Das verdient einen kräftigen Applaus. Malati, ich möchte dich etwas fragen. Warum bist du so still? Komm nach vorn und setz dich für Bado ein. Dieser Zwischenfall sollte ein Zeichen setzen. Hast du Bado nicht erlaubt, sich dem Ringen zu widmen? Willst du jetzt dein Wort brechen? Payal, ich möchte dich bitten, dich wieder zurückzuziehen.
Malati, Komal ist deine Schwiegertochter. Hast du dazu nichts zu sagen? Laka, bitte entschuldige. Schon gut, Randib. Ich habe es wirklich verstanden. Keine Sorge. Hey. Hey, bleib mal stehen. Zur Seite. Hey, hey, wo willst denn du um diese Uhrzeit mit dem Mädchen hin, ha? Das ist meine Schwester. Verschwinde, das ist doch nicht deine Schwester. Lassen Sie mich. Randib! Lassen Sie mich. Randib! Randib! Hey, wie kannst du es wagen? Ich mach dich fertig. Lassen Sie mich! Nein! Hör auf! Randib! Nimm sie jetzt, komm mit, los! Randib! Komm schon! Randib! Sangram Singh, ich weiß, mit welchen Prinzipien ich bei der Wahl zum Dorfvorsteher angetreten bin. Ich habe die Wahl gewonnen. Aber es ist an der Zeit, dass die Leute die Dinge mal anders sehen. Wie lange sollen Frauen denn noch solchen orthodoxen und konservativen Meinungen ausgesetzt werden? Ich möchte Sie etwas fragen. Haben diese konservativen Ansichten, dieser orthodoxe Ansatz dieser Gesellschaft gut getan? Eher nicht. Ich verstehe, dass das, was Komal passiert ist, viele Leute verärgert hat. Aber ich glaube ganz fest daran, dass Komal keine Schuld daran hat, was da geschehen ist. Verlassen Sie mich! Hilfe! Hilf mir doch jemand! Randib! Geht's dir gut? Ja, bist du verletzt? Mir geht's gut. Mir geht's gut. Hey! Laka, geht's dir gut? Ja. Macht euch keine Sorgen. Es kann uns nichts mehr passieren. Bin ich fit? Oder etwa nicht? Keine Sorge, ich bitte dich nicht um das Zertifikat. Lucky, ich dachte, du bist weg. Warum bist du hier? Du hast deine Handtasche im Auto vergessen. Ich bin zurückgefahren, um sie dir zu bringen und habe Randib auf der Straße gesehen. Nun, Gott sei Dank ist alles gut gegangen. Sagen Sie mir eins. Hat Komal irgendjemand etwas getan, indem sie Kampfsport ausübt? Oder ist jemand Opfer des Zwischenfalls von heute Morgen geworden? Hat sie psychischen oder körperlichen oder finanziellen Schaden zugefügt? Hat jemand Verluste erlitten?
Wenn es so wäre, würde das Urteil definitiv gegen Komal ausfallen. Ich selbst hätte das Urteil gefällt und würde Komal zwingen, mit dem Ringen aufzuhören. Sie alle wissen, dass diese Sache die Ringkampfschule der Alawats betrifft. Der Dorfrat oder irgendwelche Außenstehenden dürfen sich da nicht einmischen. Die Ringkampfschule wird von meinem Bruder geleitet, Raghu. Er kümmert sich allein um alles. Bis heute, seitdem die Ringkampfschule eröffnet wurde, habe ich mich in keine Angelegenheiten gemischt, die mit unserer Ringkampfschule zu tun hatten. Und das werde ich auch in Zukunft nicht tun. Daher, wenn ich alle Faktoren zusammen in Betracht ziehe, komme ich zu einem Entschluss. Der Dorfrat hat keinerlei Einwände gegen Komals Teilnahme am Ringkampftraining. Komal, hör zu. Du hast die Erlaubnis des Dorfrats, mit dem Ringen weiterzumachen. Komal, hol dir den Segen deines Trainers und nimm weiter am Training teil. Sie hat einfach alles ruiniert. Sie ist weg, obwohl das Urteil zu ihren Gunsten ausfiel. Was willst du denn jetzt tun? Aber... Hey! Hör mal, Payal, du solltest jetzt besser wirklich nichts mehr sagen. Hast du etwa nicht gesehen, wie Bado den Raum verlassen hat, als er das Ringen erwähnt hat? Ich denke nicht, dass es dazu noch irgendetwas zu sagen gibt. Oder, Payal? Der Produzent ist doch total verrückt. Er hat die Guru-Verkleidung hier liegen lassen. Was, wenn man mich hier erwischt hätte? Pragya? Pragya, was machst du denn hier? Deine Mutter Kamla hat mir schon gedroht. Was machst du denn hier? Sie erwischen uns noch. Pragya, was soll denn das Ganze? Ich war echt glücklich, aber du machst mir wieder schlechte Laune. Ich wollte dir gute Neuigkeiten überbringen. Du hättest mich sogar geküsst, wenn du diese Neuigkeiten gehört hättest. Hä? Geküsst? Was gibt es denn? Sag schnell, ich bin schon ganz aufgeregt. Erinnerst du dich an meine Freundinnen, die vorbeigekommen sind? Klar. Sie sind weggelaufen, als Mom sie angeschrien hat. Ja. Ich habe sie überredet, zum Vorsprechen zu kommen. Oh, wirklich? Pragya, das ist wundervoll. Wow, Pragya. Das ist großartig, Pragya. Mir fällt ein Stein vom Herzen. Na gut, wenn das erledigt wäre, dann gehe ich wieder. Wo gehst du denn hin? Pragya, du hast mir eben so tolle Neuigkeiten geliefert. Du verdienst einen Kuss? Ich möchte mich mit einem Kuss für diese guten Neuigkeiten bedanken. Komm, komm her. Gib mir einen Kuss.
weinst. Wenn es um etwas anderes ginge, würde ich dich nicht davon abhalten. Aber du weinst wegen Leuten, die dich einfach kritisiert haben. Wegen Kamla, die nichts über das Ringen weiß. Und dann ist da noch Sangram Singh. Der ist es gewohnt, Frauen zu erniedrigen. Du solltest wegen solchen Leuten keine Tränen vergießen. Jetzt sage ich dir etwas Interessantes. Hörst du zu? Wenn ein Krieg zwischen zwei Armeen ausbricht, bereiten sich alle Soldaten vor, mit ihren besten Waffen ihren Gegnern im Kampf zu begegnen. Früher gab es Schwerter, Bögen und Schutzschilder. Heutzutage gibt es Gewehre, Panzer und Kanonen. Sport hat nämlich auch etwas von einem Krieg. Cricket zum Beispiel. Was braucht man zum Cricket spielen? Einen Schläger und einen Ball. Was braucht man beim Hockey? Einen Hockeyschläger und einen Ball. Wenn die Spieler gegen ihre Gegner antreten, nutzen sich ihre Waffen irgendwann ab. Manchmal werden sie auch zerstört. Was machen die Spieler dann? Sie ersetzen sie. Und jetzt komme ich zum Ringen. Wir haben keine Schläger, keine Bälle. Beim Ringen braucht man nur starke Arme und Beine. Was dient uns als Rüstung? Unsere Kleidung. Was ist heute Morgen passiert? Hä? Heute ist deine Kleidung beim Ringen zerrissen. Na und? Bedeutet das, dass du aufhören solltest zu ringen? Kannst du tun. Aber wäre das richtig, Komal? Deine Kleidung ist kaputt. Das Ganze sollte dich nur stärker machen. Du solltest daran wachsen, verstehst du das? Du solltest dadurch nur noch mutiger werden. Nimm dir Zeit und denke in Ruhe darüber nach, okay? Nimm dir die Zeit, die du brauchst, okay? Aber denk an eine Sache. Wenn du das Ringen aufgibst, beleidigst du den Sport, die Ringkämpfer, die Schule, mich und auch dich. Das betrifft uns alle. Es gab schon immer große Aufstände, wenn ein Mädchen ihre Wünsche geäußert hat, etwas im Leben zu erreichen. Gib niemals auf. Verstanden? Ich teile meine Erkenntnisse mit ihr, wie man ein furchtloses Leben führt und mutig ist. Aber ich verheimliche meinem Sohn die Wahrheit über seine Verletzung, um ihn vor Schwierigkeiten zu bewahren. Es ist an der Zeit, dass ich ihm alles sage. Ich muss ihm und unserer Familie vom Ausmaß seiner Verletzung erzählen. Ich muss ihnen sagen, dass er nicht an der nationalen Meisterschaft teilnehmen kann. Das war eine tolle Einstellung, oder? Die war so großartig. Ich bin sicher, das wird ein Hit. Oh, Vardaan, ich grüße Sie. Bitte kommen Sie rein. Wie geht es Ihnen? Kommen Sie rein, Vardaan. Bitte, bitte setzen Sie sich. Kommen Sie. Vardaan, was machst du hier? Soll ich etwas erledigen? Nein, Pragya, du sollst nichts erledigen. Ich war gerade in der Nähe und ich wollte mich bei Chatta bedanken. Bei mir? Ja, ich bin Ihnen sehr dankbar, dass Sie Pragya bei dem Dreh mitarbeiten lassen. Ich bitte Sie, dass Sie Pragya häufiger gute Rollen anbieten, da sie sich für diese Dinge interessiert. Ich hoffe, dass sie ihre Arbeit immer gut erledigt und erfolgreich ist. Alles passiert durch Gottes Segen. Ich habe einfach ein Händchen dafür, talentierte Leute zu finden. Und ich muss sagen, dass Pragya unglaublich talentiert ist. Sie wird schon bald ein Superstar. Ich gehe wieder. Ich möchte noch nach Komal sehen. Okay, Vardaan.
Vadan, du scheinst aufgebracht zu sein. Stimmt etwas nicht? Eine vielversprechende Ringkämpferin wie Komal hat heute das Ringen aufgegeben. Aber ich glaube, dass Komal sicherlich wieder mit dem Ring anfangen wird. Bald ist sie eine berühmte Ringkämpferin. Ja, absolut. Vadan, machen Sie sich mal keine Sorgen, ja? Bardot wird schon bald wieder mit dem Ringen anfangen. Sie wird irgendwann auch mal eine Goldmedaille gewinnen. Keine Sorge. Okay, gut, alles Gute. Ich will das nicht. Ich will dich nicht mehr nur heimlich treffen. Ich will, dass alle von uns beiden wissen. Alle? Wenn alle von uns erfahren, dann wird deine Familie mich doch auf jeden Fall einen Kopf kürzer machen. Hey, komm her. Hey. Hör mir zu. Du willst, dass alle von uns erfahren? Das können wir tun, wenn du es willst. Selbst ein komischer Vadan wird von uns erfahren. Und er wird nichts gegen uns sagen können. Guten Tag. Guten Tag. Was führt Sie hierher? Ich möchte die Fitnesszertifikate abholen. Bitte schön. Hier ist meins. In Ordnung. Und wo ist Lakas Fitnesszertifikat? Also, Geben Sie mir 2 Minuten. Ich rede mit Laka. Dad? Ich wollte mit dir reden. Laka, ich wollte auch mit dir reden. Die Sache ist die... Laka? Wo warst du? Laka, ich denke, neben den Physiotherapiestunden brauchst du auch was, um dein schlechtes Erinnerungsvermögen zu stärken. Hier ist ein Fitnesszertifikat. Dein Ticket zur nationalen Meisterschaft. Du hast es in meiner Praxis vergessen. Tch. Darf ich das sehen? Sicher, Raghuveer, nur zu. Ich vermute, das ist Lakas Fitnesszertifikat. Ja, Raghuveer. Wow. Er ist fit. Da steht's. Raghuveer, warum klingst du so überrascht? Pinky und ich haben Randip heute getroffen. Er hat uns gesagt, dass Lakas Verletzung wirklich sehr, sehr schnell verheilt. Er ist fit für die Meisterschaft. Wirklich? Das habe ich überhaupt nicht gewusst. Es stimmt, Raghuveer. Glaub mir bitte. Laka erholt sich wirklich ziemlich schnell. Das ist Lakas Fitnesszertifikat. Vielen Dank. Dieses Mal treten 2 Athleten der Ringkampfschule der Alawats bei der nationalen Meisterschaft an. Und zwar Rana und mein Sohn, Laka Singh. Ich gehe dann wieder. Bis dann. Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen. Ich begleite Sie raus. Raghuveer, Laka ist bereit, um an der Qualifikationsrunde teilzunehmen. Aber wir machen weiter mit der Physiotherapie. Nach der Qualifikationsrunde müsste er fit genug für die nationale Meisterschaft sein. Und Raghuveer, ich bin absolut sicher, dass Laka an der Meisterschaft teilnimmt. Dad, ich bin nur zu dir gekommen, um dir von meinem Zertifikat zu erzählen. Und ich will schon morgen das Training wieder aufnehmen. Das finde ich gut. Du wolltest mir etwas sagen? Ja, ich wollte dir nur sagen, dass wir meinetwegen... Wir können schon morgen mit deinem Training beginnen. Fang das Training mit einer ausgedehnten Runde Laufen an. Ja? Okay, Dad. Okay? Ja. Gott segne dich.